Es ist einmal im kleinen Dörfli Schlafhausen etwas Merkwürdiges passiert. Jede Nacht, wenn die Leute Schlafhausen friedlich wollen, in ihren Betten pfusen, haben sie ein gewaltiges Schnarchen gehört, wo das ganze Dorf erzittern lassen hat. Das Schnarchen war ja so laut, dass niemand im Dorf Schlafhausen eine ruhige Nacht verbringen. Und auch kein Mensch hat mehr als nur ein paar Minuten schlafen. Die Leute im Dorf sind verzweifelt und auch immer müder. Sie haben alles probiert, um das Schnarchen nicht mehr anzuhören. Sie haben spezielle Küsse angefertigt, wo sie den Kopf tief drin vergraben. Sie haben sich Klammern an die Nase gemacht und Stöpsel in die Ohren geschoppt, in der Hoffnung, dass den Schnarchen leisiger werde. Aber es hat alles nichts genützt. Schnarchen ist von Tag zu Tag lauter und heftiger geworden. Und alles um die armen Leute herum hat wie verrückt zittert. So fest, dass sogar Bilder und Uhren von der Wände abgefallen sind. Am Tag hat Emma, ein kleines Mädchen, das im Dorf gelebt hat, von einem alten Buch gehört. In dem Buch wird eine Geschichte von einem geheimnisvollen Schnarchli erzählt. Das Mädchen hat im Buch gelesen, dass der Schnarchli angeblich ein riesiges, knallrotes Monster ist, wo in den umliegenden Bergen lebt und so laut schnarchelt, dass dabei das ganze Dorf zittert, als wär's ein Erdbeben. Emma hat dann beschlossen, sie mache sich auf die Suche vom Schnarchli. Sie wolle das Problem jetzt endlich lösen, sodass die Leute endlich wieder einmal tief schlafen können. Mit viel Mut und Entschlossenheit hat sich Emma auf den Weg in die Berge gemacht. Sie ist einfach den Geräusch vom Schnarchen gefolgt und ist dabei immer tiefer und tiefer in den Wald hineingelaufen. Plötzlich ist Emma vor einer riesigen Höhle gestanden. Aus deren raus hat sie so ein lautes Schnarchen gehört, dass sie fast rückwärts umgekehrt wäre, obwohl sie die Ohren mit beiden Händen fest zugedrückt hat. Trotz ihrer Angst ist Emma mutig in die Höhle hineingegangen und hat den Schnarchli zum ersten Mal gesehen. Es ist tatsächlich ein riesig knallrotes Monster mit riesigen Zähnen, wie es im Buch gestanden ist. Und Schnarcheln ist so laut dass der Boden zittert hat und Emma immer ein bisschen in die Luft geworfen hat. So als wäre sie auf dem Trampolin am Springen. Zur Überraschung von Emma ist der Schnarchli aber gar nicht böse oder gemein gsi. Er hat einfach nur tief und fest geschlafen und dabei laut geschnarchelt. Emma hat gewusst, dass sie vorsichtig sein muss, sodass sie den Schnarchli nicht weckt. Sie ist ganz leislich zum Schnarchli angelaufen und hat immer dann, wenn er gerade nicht geschnarchelt hat, ins Ohr geflüstert. Sie hat ihm erzählt, dass alle Leute im Dorf wegen seinem Schnarchen nicht schlafen können und fest darunter leiden. Der Schnarchli hat das anscheinend verstanden und hat langsam seine Augen aufgemacht. Es tut mir schön leid, dass ich euch alle mit meinem Schnarchen gestört habe, hat der Schnarchli mit seiner tiefen Stimme gemurmelt. Ich habe nicht gewusst, dass das so laut ist. Emma hat dem Schnarchli vorgeschlagen, dass er die Höhle verlassen und dann an einen Ort wohnen wo noch niemand mit seinem Schnarchen stören kann. Der Schnarchli war einverstanden und ist mit der Emma ins Dorf gelaufen. Dort hat sich der Schnarchli bei allen Dorfbewohnern entschuldigt, dass er so laut geschnarchelt hat. Gemeinsam haben dann alle Leute zusammen mit dem Schnarchli ein neues Plätzchen für ihn gesucht. Und sie haben hinter einem Hügel, wo ein Stückchen weiter vom Dorf entfernt war,
eine neue Höhle für den Schnarchli gefunden, wo er von jetzt an hat können schlafen. Der Schnarchli hat versprochen, von jetzt an so leislich wie möglich zu schnarchen, so dass alle Leute die Schlafhausen endlich in Ruhe schlafen können. Von dem Tag an hat es wieder Ruhe und Frieden gegeben im Dörfli Schlafhausen. Und jede Nacht haben die Leute Freude gehabt, dass sie so lange haben können schlafen. Ein Zeitchen später haben die Menschen im Dorf Schnarcheln vom Schnarchli auch schon fast ein bisschen vermisst. Dann sind sie auf den Hügel hochgelaufen und haben dem Schnarchli von dort oben neben zugelassen, wie er friedlich in seiner Höhle geschnarchelt hat. Die Geschichte vom Monster, wo alles erzittern lassen hat, haben die Leute nie mehr vergessen.